Ja, pass auf, das war der da. Ich habe deinen Hammer in der Arena gefunden. Das ist gut, Kleiner. Jetzt kann ich endlich wieder als Schmied arbeiten. Silden braucht einen Schmied in der Stadt. Ah, sehr gut. Endlich Arbeit. Dann sitz ich hier wenigstens nicht mehr nutzlos herum. Hey, wenn du Interesse am Schmieden hast, besuch mich ruhig in der Schmiede, Kleiner. Mach ich. Gut, dann werde ich mich mal auf den Weg machen. Genau, mach das. Sag das, zumindest eine Aufgabe erfüllt. Immerhin. Und scheinbar bricht schon wieder die Nacht an. Es dämmert. Was tu ich jetzt? Tu ich vielleicht in der Arena kämpfen, ha? Wobei, das kann ma am Ende von der Aufnahme machen. Dann kämpfen ma in der Arena. Sten. Lass mich in Ruhe. Warte mal. Wir reden gerade. Du hast doch sicher noch was zu erledigen. Der redt mit mir nicht. Am besten, du erledigst das selbst. Ein Wasserfass. Fischfass, au. Wie viel hat er gesagt? Fünf, oder? Acht Fässer, oh, scheiße. Die muss ich erst mal finden. Ich glaub, die hat er nicht erinnert, ha? Mag ich bezweifeln. Acht Fässer Fisch. Jetzt haben wir schon mal vier. Da ist die fünfte. Okay, Nummer 5. Wow, schau dir den an. Der Fischer. Ja, war's das schon, ha? Orksöldner. Ja, Burm, ich brauch mehr Fisch. Das langt mir nicht. Und für den Hamperer brauch ich noch die Werkzeuge, gell? Jetzt haben wir sieben. Das heißt, eins noch. Weg das. Ich nehm alles mit. Kann ich schon. Ein Fischer, und wer ist das da? Orksöldner. Wow, schön. Da krieg ich Bonus. Der Tammy. Du arbeitest hier als Fischer? Den ganzen Tag lang und Abend auch noch. Nachts bekomme ich dann vielleicht mal ein wenig Schlaf. Und sonst? Ich komme zu überhaupt nichts mehr. Verrenke mir die Knochen und weiß vor lauter Arbeit gar nicht, wohin. Braucht ihr Hilfe? Die ganzen Fischfässer hier müssen zur Mühle gebracht werden. Zeig mir deine Ware. So, was hat denn der? Amulett. Aber ich befürchte, den ganzen Krempel brauchen wir nicht. Einen Heiltrank, den nehm ich mit. Ja gut, auf jeden Fall hab ich die Fässer. Muss ich grad noch zur Mühle finden. Das ist in Silden nicht besonders leicht. Das ist eine Schmiede, ja. Das ist die Arena. Fahren wir rundum. Links abbiegen. Und da hinten haben wir die Mühle. Dann hätt der zumindest seinen ganzen Krempel beieinander, gell? Was ist denn da oben? Hey, seht ihr, da macht er Pause. So, mal der wieder mal her, ha? Waffenbündel. Brauch ich. Ich habe hier Brennholz. Alles klar. Gib her. Am besten, du holst auch noch den Rest. 10 Stapel brauche ich. Okay, viere brauch i noch. Es gibt Fisch. Ah, die Fischfässer. Sehr gut. Hier dein Lohn, Fremder. 700 Gold, jawohl. Wie viel Gold hab i denn? Knapp 30.000. Un bei Gelegenheit muss i noch das Holz suche, gell? Ja, pass auf, was sagt er denn? Bringe Lukian den Erlös für die Felle. Ja gut, das bleibt nicht aus, gell? Dafür kriegen mer Erfahrungspunkte. Ja, wart einmal. Wo geht's denn da raus? Tja, was willst du hören? War doch nie anders. Ich hab damit kein Problem. Ja, gut. Der hat nix zum Sagen. Also, i werd jetzt einmal zu den Jägern rüberflitzen und dann mal schauen, was mer als nächstes machen. Vielleicht dann mer noch ein paar Dinger abarbeiten, ha? Ein paar Aufgaben abarbeiten. Okay, Bua, da bin i. Das is der Falco. Da is er. Ich habe eure Fellkisten bei Gives abgegeben. Prima. Du bist zu was zu gebrauchen. Und jetzt gib mir das Gold von Gives. Hier hast du volle 1500 Goldmünzen. Ein ehrlicher Mann. Was sagt man dazu? Hier bekommst du deinen Anteil. Sag das. Ein Bayer is immer ehrlich. Hast du noch was für mich? Für so einen ehrlichen Mann? Selbstverständlich. Ich kann dich das Jagen lehren. Alter, das kann i schon. Bring mir was über die Jagd bei. Ja, gut. Er hätt mer zumindest was umsonst beibringen können, oder? Dafür benutz i dei Bett. Okay, wieder fit. Auf zu neuen Abenteuern. Und jetzt werden mer, pass mal auf. Was sagen denn die Aufgaben? Oh Gott, wir haben so viel noch. Umbrak. Ach so, da können mer noch nicht rein, gell? Einen Krompel müssen mer auch noch umbringen. Das wird allerdings ein Problem werden. Paladin Konrad. Plündere die Burg Trellis. Ach so, ich glaub, das war im Keller unten, oder? Da, wo mer das ganze Gold gesehen haben. Zudem müssen mer noch da mit. Nach Vengard. Da müssen mer die Ork-Anführer umbringen. Oh Gott. Ja, wollen mer mal da umschauen, ha? Erst einmal gespeichert. Es kann eventuell schief gehen. Und wenn mer uns erinnern, wir waren schon mal drüben in Vengard. Allerdings sind mer da gescheitert. Ja, warte mal. Das war Trellis. Wir brauchen den da. Teleport zum Tempel von Vengard. Aber das letzte Mal, wo mer dort waren, waren mer schwächer. Und jetzt sind mer deutlich stärker. Okay, nochmal gespeichert. Das is Paladin Marcus. Ein edler Herr. Rebell. Georg. Jetzt warte mal. Ich mach mir mal kurz einen Überblick. Da driwwen sin Orks, gell? Un wenn ma die beschießen, dann kennen die iwwer die Bruck laufen un kommen irgendwann da vorn eina. Zudem sin da hinten Orks. Seht das, da hinten im Eck. Un da vorn genauso. Kurz gesagt, sie sin iwwerall. Un wenn ma einen angreifen, kommen alle. Also so wie immer. Ich probier's einmal. Es wird eine relativ hässliche Sache, tät ich sagen. Wen greif ich an? Den da. Ein Späher. Oh Gott. Deckung! Die Orks kommen. Jetzt bist du dran! Schau dir das an. Ein ganzes Rudel. Gleich mal die Waffe zücken. Ich reiß dir den Kopf ab! Das war auf jeden Fall der erste. Oh Gott, schau dir diese Prügelerei an. Da geht's ja ganz schön ab, ha? Der zweite ist gefallen. Ja, schön. Nice, Kumpel. Ja gut, tot. Aber da sin noch einige, schön. Da ist der nächste. Ja, du Pfeife. Rebell, hau zu. Weg da. Lass mal was übrig. Der liegt schon. Jawohl. In die Mauer droschen. Ebenfalls tot, schön. Wir sin noch nicht mal so schlecht dran. Auf wen schieß ich? Ich kann weder Freund noch Feind unterscheiden. Nächster tot. Jawohl. Schau hin. Da liegen einige. Da hinten noch. Wir haben getroffen. Moment, es wird ein Kopfschuss. Seht das, mitten in die Schnauze. Jetzt warte mal, Freunde. Jetzt muss ich erst mal plündern. Da mach ich gut Kasse. Muss ja an den Umsatz auch denken, gell? Nicht, dass ich leer ausgeh. Denn schließlich möchte ich mal bei Gelegenheit eine neue Rüstung. Die ist schon überfällig. Seht das, die haben alle ein bissel Gold dabei. Zudem die Orkwaffen bringen ebenfalls was rein. Moment. Ein Bolzen. Wart, der Schenger. Wer stört denn? Oh, schön, ein Feldherr. Oh Gott. Ich befürchte, der steckt ein bissel mehr ein. So, mein Rebell, hast du Zeit? Jetzt wirst du bluten. Da ist er. Feldherr. Wie heißt der? Bratak. Ja, der Bratak. Gibt's Hackfleisch. Rebell, hau zu. Feuer im Kumpel. Jawohl. Dem hast du's gezeigt. Bin ich gut oder bin ich gut? Wart einmal. Der Feldherr hat ein bissel Gold dabei. Ja gut, Moment einmal. Jetzt muss ich mal den machen. Damit ich wieder fit bin. Weg das. Und dann werd ich mal zwischenspeichern.